Hallo, schön sind ihr da bei Handgelenk mal Pi. Ich bin Anne. Ich möchte heute gerne ein Masterboard machen. Und zwar schlussendlich dann hier für unser Lavendel-Journal noch ein bisschen zu gestalten. Genau, und ich habe mir da ein paar Sachen parat gemacht. Unter anderem ein bisschen Musikpapier, ein bisschen Buchseiten und ein bisschen gemüstertes Papier. Hier habe ich auch noch zwei schöne Servietten. Ein Buch mit Blümchen. Das soll ja schliesslich eine kleine blümliche Sache werden. Hier. So, und dann habe ich mich dafür entschieden. Ich habe kein Mod Podge und nichts in dieser Art. Und ich möchte es gerne heute mit Weissleim machen. Das alles so ein bisschen zusammenfludern. Ich habe hier so einen Leim, es hat zwar hier noch drin, aber nicht mehr so wahnsinnig viel. Und ich habe gedacht, dass wir den noch ein bisschen aufbrauchen können, tue ich doch hier mal ein bisschen Wasser reingießen. Und dann schütteln wir doch die ganze Geschichte mal und schauen, was dann dabei rauskommt, wie flüssig das geworden ist. Ich hoffe, es ist dicht oben, wenn der Deckel nicht mehr ganz zugeht. So können wir unseren Mod Podge selber zusammenmischen. Falls es jetzt viel zu viel Wasser drin wäre, habe ich hier noch ein bisschen Leim. Dann könnte ich dort noch ein bisschen, noch ein bisschen dicker machen. Und wenn es dann zu wässrig ist, eben zu dickflüssig, dann kann man immer noch ein bisschen mehr Wasser rein tun wieder. So, ist das jetzt gut vermischt? Das dunkelt mich fast. Dann wollen wir noch mal schauen, was da dabei rauskommt. Welche Konsistenz das hat. Ja, jetzt fühlt es sich leer an. Auf jeden Fall hat es alles vermischt, alles genommen, was noch drin war. Und ist das gut? Oder ist das jetzt nur so ein bisschen dickflüssig, weil es noch schaumig ist vom Schütteln? Ich glaube, ich tue noch ein bisschen. Ich tue noch ein bisschen Leim rein. Oh, ja, schlau. So. Ja, aber ich glaube, das sollte länger. Habe ich so das Gefühl? Ich weiß es nicht, ich bin nicht der Mod Podge Profi. Aber mich dunkt es. Jetzt fühlt es sich ein bisschen besser an. Man sieht es jetzt natürlich auch schlecht im Weissen. Der weisse Leim im weissen Becherli. Aber mir dunkt es eigentlich noch recht gut. Also ich würde sagen, ich mache hier vielleicht mal so eine Ecke. Für das reisse ich mir jetzt mal ein paar Fötzchen zu. Ich möchte nicht allzu kleine Fötzchen haben. So, noch ein bisschen Musik. So, und da habe ich mir gedacht, von denen alles, was so ein bisschen Lavendel, Fliederton ist, oder dann auch so ein bisschen rosa Licht. Ist okay. Und blau.
So. Oh, das ist doch noch herzig da, das auf dieser Seite. So liegt. Und dann noch ein bisschen Blümchen. Da haben wir jetzt gerade etwas schönes Rosaniges. So, und da habe ich nur eins rausgeschnitten. Aber so könnte doch das schon noch gehen. So. Und das auch. So. Gel wollte ich jetzt gerade nicht unbedingt. Aber da ist noch etwas Schönes. Und finden wir noch etwas Bläuliches. Lavendel natürlich. Auf jeden Fall brauchen wir natürlich den Lavendel. Und dann haben wir das hier noch. So, haben wir noch etwas. Oh, da, schauen wir, da nehmen wir gerade alle. So, also das, was ich jetzt parat gemacht habe, ist sicher, passt für mehr wieder nur die Ecke, die ich jetzt vorhin gesagt habe. So, aber so eine Grössenordnung mal ein bisschen das. Da möchte ich eigentlich noch das Blaue. Das ist zu dunkel, aber noch ein bisschen von dem. Oh, jetzt habe ich gerade noch mal etwas Schönes gesehen. Ah nein, von dem haben wir ja schon. Ja, aber von dieser Seite noch. So. Jetzt haben wir sicher viel. Oh, das ist sehr viel. Ja, machen wir doch gerade das Ganze parat. Wenn wir schon dabei sind. So. Und da ist noch ein anderes Musikpapier. Ist das eins? Ja. Der Bierwalzer. Nehmen wir doch den Bierwalzer noch. So, aber jetzt haben wir sicher genug. So, fürs Ganze meine ich. Aber ich fange jetzt gleich mal einfach hier in einer Ecke an. Und schmiere das mal ein. Ich Leim auf meiner Unterlage, aber das ist wenigstens Leim, der wieder ausgeht. So, und dann tun wir doch hier mal ein bisschen Bierwalzer drauf. So, so. Ja, da müsste ich es vielleicht auch drunter haben. Und dann einfach mal ein bisschen einschmieren mit dem Zeug. Das Blatt, das ich hier genommen habe, das ist so ein, einfach ein Zeichnungspapier, das hier am Rand nicht mehr so schön war. Wo ich gefunden habe, auf dem möchte ich eigentlich nicht mehr unbedingt zeichnen. Ja. Wow. So, komm, machen wir das so.
So, jetzt am Schluss habe ich den Lavendel immer noch nicht aufgeklebt, aber ich denke, ich tue den jetzt hier her. So, leg. Genau, und die anderen Blümchen, die ich hier noch ausgerissen habe, die verteilen wir jetzt auch noch gerade irgendwo schön ein bisschen da. So, das da haben wir noch gehabt. Das kommt doch da rauf. Das kleine noch. So, und das hat mir jetzt hier aber ein bisschen zu viel Weiss. So, und dann kommt doch das da noch drauf. So, voilà. Was ich jetzt gar nicht gebraucht habe, ist Servietten. Die habe ich irgendwie ein bisschen vergessen. Das ist immer wahnsinnig bei mir, wie schnell das geht. So, aber hey, ich finde das noch recht hübsch. Und das geht jetzt mal gut trocknen. Und ich würde sagen, ich mache doch einfach gerade noch schnell ein zweites. Weil ich habe hier gerade noch so ein Blatt, das eben genau hier auch so wüst ist am Rand. Dann mache ich doch noch ein zweites und dort brauche ich dann auch noch ein bisschen Servietten, wenn ich es nicht wieder vergesse. So, und jetzt probiere ich hier noch ein paar Fetzen von Servietten irgendwie drauf zu bringen. Zuerst müssen wir da natürlich die Schichten ablösen. So. Und jetzt das möglichst ein bisschen so verweissen, dass es möglichst schöne Blumen gibt. Und nicht alles komplett zerfetzt, so wie jetzt gerade. Zwar. So, mal schauen, wie es tut. Ich glaube, ich brauche gerade noch ein bisschen Leim. Braucht irgendwie gleich mehr, als ich gedacht habe. So. Gut. Also komm, einfach mal drüber knallen und schauen, was passiert. Oh, ich finde es recht cool. Mich nimmt es extrem wunder, wie es aussieht, wenn es nachher dann getrocknet ist. Ich tue jetzt das auch mal auf die Seite zum Trocknen. Und nachher dann können wir uns dann das am Schluss miteinander anschauen, was dabei rausgekommen ist. So, das sind unsere zwei mega coolen Masterboard. Das da und das da. Das glänzt so ein bisschen vom Leim. Und bei dem, ich weiß nicht, ob man es sieht, vielleicht kann ich es irgendwie herheben. Da, wo ich so die Servietten draufgeklebt habe, ist die ganze Geschichte so ein bisschen, jetzt sieht man es glaube ich da, so ein bisschen verrümpelt. Also alle die ganzen Rosen, die sind so ein bisschen verrümpelt.
Und das finde ich sieht recht cool aus. So, und durch das durch die Serviette ist das auch dann ein bisschen matt und nicht so glänzig. Jetzt habe ich mir hier mein Schneid-Dingsbums parat gemacht. Und jetzt würde ich sagen, schneiden wir doch das noch gerade schnell ein bisschen zu. Ein bisschen grössere und ein bisschen kleinere Kärtchen und Täschchen und längliche für irgendwelche hohe Täschchen oder Buchzeichen oder was dann auch immer dabei alles rauskommt. So, dann wollen wir doch jetzt mal schauen, was da dabei rausgekommen ist. Ah, so viele coole Kärtchen und Täschchen und Sachen, die man damit machen kann. Mega. Oh, die mit den Rosen, die gefallen mir wahnsinnig gut. Die jetzt noch ein bisschen Eckenrunde und ein bisschen Inken. Aber auch die mit den anderen Blümchen sind super schnussig rausgekommen. Ja, so. Genau. Oh, das ist cool. Das könnte ganz ein schönes Täschchen geben. Das ist irgendwie ein Bellyband oder ein Buchzeichen. Oh, mega cool. Und ich finde, es passt total gut zu unserem Lavendel Journal. Und so ein bisschen irgendwie so da drin. Farblich absolut der Hammer. Selbstverständlich lassen wir die nicht nur so. Die werden dann noch geinkt und dann noch ein bisschen verziert. Ich habe hier noch gerade so mega coole Bändchen ersteigert. Und dann haben wir natürlich noch ein bisschen Sommervögel und noch andere Blümchen, Kleberchen zum Aufkleben. Und ich würde sagen, beim nächsten Mal machen wir hier eine kleine Kärtchen-Aktion. Würde mich mega freuen, wenn ihr dann auch wieder reinschaut. Und dann würde ich sagen, bis dann. Tschüss.